Jackpot! So geil! Hey, das schmeckt frisch. Ja, und der Käse drin ist Cheddar, sicher aus Irland. Das ist aus dem Kübel. Hast du einen kleinen Gold verschluckt, oder was? Hast nie gescheit gelernt, gell? Dann ist mir im Zirkus gelandet. Toll, ich gratuliere. Hä? Ja, meine Güte, was ist das für ein Idiot? Zirkus! Du musst das Geschäft verkaufen, dann kommen sie und sagen, ja, Sie können das Haus nicht mehr haben, Sie haben ja kein Geschäft mehr. Das ist ein Risiko, du musst das Haus verkaufen, die Frau ist weg. Das tönt richtig scheiße. Hoi, Dani, hoi. Hä? Was ist denn du für einer? Ja, der Sebastian, dein Gassenarbeiter. Meine? Solltest du mich doch langsam kennen. Ja, hast du Stoff dabei? Klon! Was ist denn mit dir? Ja, Hunger. Ja, dann hock doch hin. Hat noch Platz. Lassen Sie den Mann in Ruhe, der hat Ihnen überhaupt nichts gemacht. Was soll denn das? Wer sind denn Sie überhaupt? Der Sebastian, der Gassenarbeiter. Gassenarbeiter! Toll, ich gratuliere Ihnen! Hä? Wissen Sie, wer Ihren Lohn zahlt? Das sind wir Steuerzahler. Hammer. Danke vielmals, Stefan. Das beste Brötchen, das ich heute habe. Hock ja eh den ganzen Tag draussen. Jetzt habe ich dich noch dabei. Und krieg sogar noch Geld dafür, gell? Freiheit für Haustiere, lassen Sie den Hund los, das ist ja Wie geht's noch? Es ist Leinenpflicht in diesem Park. Jetzt lange aber endgültig. Wollt doch wo Sie füttern. Sie wissen aber auch, warum es verboten ist, dass man Tauben füttert. Ja, weil es dann immer mehr von denen gibt. Und genau gleich ist es mit diesen Obdachlosen. Willst du ein Biss?